Ja, wir sagen, über Obermilieli lacht die Sonne, über Zürich die ganze Welt. Also ich habe es in letzter Zeit eher schon umgekehrt wahrgenommen. Ich möchte mich bei dir ganz viel mal entschuldigen. Mir ist wirklich ein Fauxpas passiert. Du hast vor einem Monat Geburtstag gehabt und wir haben dir nicht gratuliert. Um das wieder gut zu machen, haben wir gefunden, wir bringen dir heute ein Geburtstagsständli. Ein Geburtstagsständli, darbietet vom Tino Schabanovic. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, lieben Andreas, zum Geburtstag viel Glück. Schön. Dino, was ich mich noch gefragt habe, Schabanovic heisst du mit Nachnamen? Du ja. Bist nicht von hier, oder? Ich bin hier auf die Welt gekommen, bin hier aufgewachsen. Meine Eltern sind zwar aus Bosnien. Hierher gekommen. Betrieben worden in den 90ern, aber ich bin im 93 auf die Welt gekommen und aufgewachsen und lebe da und fühle mich als Schweizer. Und schaffst du auch etwas? Ich habe eine Lehre gemacht, eine Sport-KV-Lehre. Ich habe Basketball gespielt, habe die Schweiz vertreten an internationalen Turnieren. Ich arbeite jetzt in der Galvanik im Booking. 30%, also ich hole viele Bands dahin. Studiere nebenbei noch Marketing und bin freischaffender Musiker. Schabanovic, aber was hast du für eine Religion? Ich bin muslimisch erzogen worden. Also, es ist ja so, dass meine Mama ein Kopftuch trägt. Ist aber Kampfsportlehrerin. Hat einen Schwarzgurt. Ja, wirklich. Betreut bei uns in der sozialpädagogischen Einrichtung in Zug sozial benachteiligte Kinder. Ist viel in der Welt unterwegs. Ja. Wie ist das für dich, Andreas, wenn so einer wie er einfach. Also man kann einfach in der Schweiz umeinander laufen. Ist soweit okay. Aber was ist das für dich für ein Beispiel von einem. Also er ist ein Flüchtlingskind. Also, seine Mami ist geflohen aus Bosnien hierher. Ich glaube, ein gelungenes Beispiel von Integration. Danke. Also, bist du froh, dass du hier geblieben bist? Ja, ja. Soweit ich das. Dass er jetzt Muslim ist? Ja, das, mit dem kann ich leben. Auch dass seine Mami den schwarzen Gürtel hat. Srećan rođendan, Andreas. Srećan rođendan, Andreas. Srećan rođendan, dragi Andreas. Srećan rođendan, Andreas.